Die spirituelle Ebene ist nicht zwingend eine Religionszugehörigkeit. René und Mischa sind nicht nur seit 1980 miteinander verheiratet, sondern auch seit Herbst 1992 traditionelle Reiki-Meister. Und wie so oft im Leben entdeckte zuerst einer von beiden Reiki. Ich bin zuerst hingegangen, aber mein Mann war dann sehr schnell auch überzeugt. Also am Sonntagabend bin ich nach Hause gekommen, durfte ihn behandeln und wollte sofort ins nächste Seminar gehen. René und Mischa teilen ihr Leben seit nunmehr 20 Jahren auch beruflich. Wie wirkt sich das auf die Beziehung aus? Es hat natürlich Vor- und Nachteile, ja. Also für uns hat es ganz klar mehr Vorteile. Wir verstehen uns auch super gut. Man kann sich eben auch ablösen, ne? Wenn einer mal krank wird oder so, kann der andere das Gleiche tun. Und vor allem der Vorteil ist auch, es ist schwierig zu verstehen, was man macht, wenn man Reiki-Meister ist. Und so kann man wirklich ehrlich darüber reden. Man hat jemanden zu Hause, der wirklich versteht, was man macht. Reiki ist eine uralte Form des Heilens. In einer Notfallbehandlung vor dem Vortrag konnten wir dies eindrucksvoll erleben. Was nun genau heilt Reiki? Gar nichts. Reiki ist nicht eine Heilung von außen. Was Reiki macht, ist die Selbstheilungskräfte, die jeder Mensch in sich hat, mehr oder weniger, ganz kräftig unterstützen. Und zwar auf allen Ebenen. Und eine von dieser Ebene ist die körperliche Ebene. Und wenn wir auf der körperlichen Ebene nicht im Gleichgewicht sind, wird Reiki uns da helfen, mehr ins Gleichgewicht zu kommen. Und die nächste Ebene ist die emotionale Ebene. Jetzt mein Mann und ich haben bestimmt schon 6.000 Menschen, die es weitergeben dürfen. Und das häufigste, was wir hören, das ist, dass es ihnen besser geht, dass sie zufriedener leben, dass ihre Lebensqualität besser geworden ist, mehr Zufriedenheit. Und ich denke, das ist das Wichtigste überhaupt. Nächste Ebene ist die mentale Ebene, das ist unsere Denk- und Konzentrationsfähigkeit. Das verbessert die Lebensqualität auch. Wenn ich zentrierter bin, geht mir die Arbeit besser von der Hand. Nächste Ebene ist die spirituelle Ebene. Und spirituelle Ebene ist nicht zwingend eine Religionszugehörigkeit, aber ganz zwingend die Frage nach dem Sinn des Lebens. Und wer in seinem Leben keinen Sinn sieht, leidet sehr schnell unter Depressionen und Suizidgefahr. Und letzte, aber nicht minder wichtige Ebene ist die soziale Ebene. Und das ist unsere Beziehungsfähigkeit. Und das ist das zweithäufigste, was wir hören. Es geht besser in den Beziehungen. Und das Schöne für mich ist, dass Reiki jeden einfach da abholt, wo es gerade braucht. Es sind nicht nur die großen Dinge, sondern vielmehr die kleinen Erfolge, die Reiki begreifbar machen. Als ich 45 war, hatte ich einen Unfall. Also ich bin auf der Straße ausgerutscht und es hat mir wahnsinnig wehgetan. Wir waren Skifahren. Ich habe dem Mann gesagt, ich behandle mich jetzt 2 Stunden lang und dann, wenn das wieder gut ist, komme ich den Berg hoch. Ist nicht gut geworden, musste ins Krankenhaus. Und das war dann ein sehr komplizierter Bruch. Das war im Sprunggelenk und zwar so verschoben. Ne? Und der Arzt hat dann gesagt, ja, das gibt eine 3-stündige Operation und das wurde auch mit Reiki nicht weniger. Das musste genietet und genagelt werden. Dann hieß es, Frau Vöckli, 5 Tage Krankenhaus. Das Kriterium war, dass die Wunde oberflächlich zu ist und ich keine Medikamente nehmen durfte, die man nur im Krankenhaus verabreichen kann. Und da habe ich schon mal statt 5 Tage, 48 Stunden, Frau Vöckli war raus aus dem Krankenhaus und der Oberarzt hat gesagt, also wenn er das nicht auf schwarz auf weiß sehen würde, würde er es nicht glauben, aber die Wunde sah aus, als ob es 6 Tage alt wäre. Und dann 45-jährig, ja, Brüche, die Knochen, die brauchen länger, je älter man wird. 3,5 Wochen später konnte ich die Krücken in die Ecke stellen. Natürlich geröntgt und untersucht. Und es ist für mich immer wieder ein gutes Beispiel, weil es auch zeigt, es ersetzt die Schulmedizin nicht. Ja? Also das musste wirklich genietet und genagelt werden und trotzdem konnte ich mir helfen von A bis Z. Helfen kann jedoch nicht nur ein Reiki-Meister, sondern ein jeder, der in einem Seminar die 4 Einstimmungen oder Aktivierungen erhalten hat. Also das Seminar ist klar in 2 Tage aufgeteilt. Der erste Tag ist fokussiert auf der Selbstbehandlung. Man lernt vor allem, warum man sich selber behandeln sollte und dann auch, wie das geht, aber das geht ganz schnell. Aber das Wichtigste ist, man wird 2-mal angeschlossen an diese Energieform. Und das ist etwas, was man mit dem Kopf nicht verstehen kann. Das ist eine uralte Technik, die der Reiki-Meister lernt in seiner Meisterausbildung. Und
diese Technik kann er jeden Menschen, der noch ein Funkenleben hat, an diese Reiki-Energie anschließen. Dann am zweiten Tag ist man fokussiert auf die Behandlung von anderen. Man behandelt sich auch gegenseitig, also es ist nicht nur reine Theorie, sondern auch Praxis dahinter. Und man lernt auch, wie man Pflanzen und Tiere behandelt, natürlich auch Kleinkinder, also Babys und Kinder behandeln. Und wiederum 2 von diesen Einstimmungen auf Reiki, dieses Anschließen an Reiki. Und dann hat man Reiki für den Rest des Lebens. Die positive Lebenseinstellung der Vögtlis steckt an und sicher hat Reiki wesentlich dazu beigetragen.